Eronia. Herzlich willkommen, meine Damen und Herren, zum Real Talk am Kaminfeuer. Ich habe heute zwei tolle Gäste. Unseren altbekannten Gast, Herr Alejandro, mit dreifachen Doktortitel in Psychologie, Physiologie und Chemie. Und Sie sind noch Erfinder, aber darauf kommen wir gleich zu sprechen. Links neben mir haben wir den Andy. Hallo. Er hat keinen Doktortitel. Herr Alejandro, erstmal meine erste Frage, wie geht es Ihnen? Danke, gut. Das freut mich. Heute wollte ich mit Ihnen über das Thema Diesel sprechen, die Dieselaffäre, der Dieselskandal. Was wollen Sie uns dazu sagen? Wie empfinden Sie das Ganze? Also als allerersten Punkt kann ich das gar nicht verstehen, warum die Medien den Diesel so durch den Kakao ziehen. Ja, ich meine, wir wissen selber, dass die schon Dreck am Stecken haben. Ja, aber ich meine, man muss sich nur mal den letzten Film von ihm angucken. Ja. Ja, Fast and the Furious. Ja, Das war doch ein Kracher. ja, super. Ja. Ich habe geweint. Dreimal. Ja. Mhm. Und ich muss sagen, das kann ich nicht verstehen, dass man den dann so herunterzieht. Ja, also wir sind da auf einer Wellenlänge. Ja. Ich kann das auch nicht nachvollziehen, weil Vin Diesel ist ein super Schauspieler. Bei Fast and Furious, das war super. Ja. Super Film. Ich muss auch sagen, also den Mhm. fand ich echt klasse, vor allen Dingen, wo die hochgesprungen sind mit dem Auto. Ja, das war toll. Gedreht. Mhm. Toll. Was halten Sie davon, von dem Dieselskandal? Was ist so Ihre Meinung? Meine Meinung. Ich weiß nicht, ich finde die Filme auch nicht so schlecht. Mhm. Tolle Drehorte und dass der Wind immer so reingezogen wird, das ist natürlich. Das ist der Skandal. Das ist der Skandal. Das ist der Skandal und nicht er selber. Herr Alejandro, ich habe ja gerade kurz angeschnitten, dass Sie auch Chemiker sind. Warum? Was hat Sie veranlasst, Chemiker zu werden? Also ich muss sagen, dazu erzähle ich mal eine kleine Anekdote aus meiner Jugend. Wir hatten in der 7. Klasse Chemie gehabt. Und dann haben wir Natronlauge genommen und dann Sie kennen doch diese Teststreifen genommen und in die Natronlauge gehalten. Ein Schwangerschaftsstreifen. Nein, das war doch das. Was? Der Teststreifen. Ah, Da muss man nämlich nicht drauf pinkeln. Da reicht es einfach nur, die Natronlauge zu halten. Das verfärbt sich auch. Aber ich meine, ich glaube, auch wenn Sie drauf pinkeln, das hilft auch. Mhm. Wir haben die Natronlauge gehalten und rausgezogen. Und es hat sich verändert. Ich war so fasziniert. Was hat sich da genau verändert? Die Farbe. Aber das ist nicht der Grund, warum ich Chemiker geworden bin. Was ist der Grund sonst? Ja, weil bei uns in der Universität, da wurde ein Chemiker gesucht. Und deswegen habe ich gedacht, Werde ich einfach mal Chemiker. ziehe ich das durch, 5 Jahre Studium mit anschließendem Referendarium. Das Jahr neigt sich jetzt langsam dem Ende zu. Und wir gehen mit kleinen, aber auch großen Schritten auf das Jahr 2019. Viele Menschen machen sich in diesem Zeitpunkt immer Vorsätze für das nächste Jahr. Meine Frage an Sie beiden ist, haben Sie sich Vorsätze für das nächste Jahr gemacht? Für das Jahr 2019? Ja. Nein. Gut, so viel dazu. Worüber ich mit Ihnen beiden heute auch sprechen möchte, und zwar über etwas, was sehr, sehr gefährlich ist, aber wo so wenig Menschen von Bescheid wissen. Sie ahnen es wahrscheinlich, worauf ich hinaus möchte. Sie vielleicht noch nicht, aber gleich werden Sie es erfahren. Und zwar Rosenkohl. Sie als Chemiker können mir und den Zuschauern und den Herrn Andy erklären, aus welchem Grund ist Rosenkohl ein so gefährlicher Artikel. Das ist so, wie Sie gerade schon erwähnt haben, Rosenkohl ist nicht zu unterschätzen. Seine Macht ist bisher wenig erforscht und doch so gefährlich. Und zwar entsteht, Sie wissen ja, ich bin Chemiker, Ja. entsteht ein Prozess im Körper,
beim Verzehr von Rosenkohl oder beim Inhalieren durch den Teesaft Schadstoffe und Gase, die dazu führen können, dass der Bauch explodiert. Kein Scheiß. Der Bauch explodiert beim Inhalieren des Rosenkohltees. Und ich habe so gerne Rosenkohltee getrunken. Wir haben das Glück, dass du da noch nichts hast. Das kommt nämlich auf die Kombination an. Und zwar Rosenkohl entweder essen oder inhalieren durch den Rosenkohltee in Kombination mit Ingwer, schwarzem Kümmel, rotem Pfeffer, pinkem Himalaya-Salz. Das ist eine Kombination, die man ja sehr häufig trinkt. Ich bin noch nicht fertig. Au. Pinkem Himalaya-Salz von der Nordsee und grünen Teebaumblättern aus, ihr werdet es wahrscheinlich schon ahnen, Klar, aus Fischland. ganz klar. Woanders gibt es sie ja. Und diese Kombination führt dazu, dass im Körper sich Methangase bilden, zusammen mit Schwefeloxid und Kupfer-Magnesium. Das ganze Gemisch wird dann so hochexplosiv, dass wenn Sie danach beispielsweise, das kommt ja auch schon mal vor, Sie zünden sich eine Zigarette an, ja, oder essen Magerquark. Ja, meistens mache ich das beides zusammen, also beim Frühstück. Viele, das ist schon viele. Und diese Kombination bringt dann dazu, dass dann alles in die Luft geht. Puff. Puff. Ich bin wirklich geschockt. Das haut mich aus den Socken. Oder Die ich schon seit 3 Tagen hätten trage. Sie das gewusst? Nein. Hätten Sie das gewusst? Nein. Wir Bin ich ganz ehrlich. Und deswegen, meine Damen und Herren, ein Appell an Sie als aufrichtige Bürger Deutschlands, den Rassenkampf die Stirn zu bieten und für unser... Ah, nee, Entschuldigung, falsches Thema. Ich wollte gerade sagen, was hat das jetzt mit den Rosenkohl Nee, zu tun? gar nichts. Ah ja. Es geht nämlich darum, dass ich eine Organisation gegründet habe zum Spenden Der Opfer, die Der Opfer. durch Rosenkohl. zu Tode gekommen sind. Ja. Hier sehen Sie eingeblendet die IBAN-Nummer. Spenden Sie. Das Projekt heißt Bluepeace. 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 So wie Greenpeace, nur halt Bluepeace. Wir retten ja keine Wale. Bei uns geht es ja vorzüglich um Menschenleben. Ja, Und deswegen Bluepeace. das ergibt keinen Sinn. Aber ein toller Name. Ja, der ist Danke. toll. Ja, super. Danke. super. Kommen wir nochmal zurück zu den Spendenkonto. Ja. Das werden wir jetzt gleich im Laufe hier einblenden. Ja. Sie können spenden, so viel wie Sie können und schaffen. Bitte, meine Damen und Herren. Ja, und es muss auch nicht viel sein. Wie viel ist Mindestspende? Ja, mindestens 50 €, ansonsten so viel wie Sie wollen. Okay, das ist Ja. okay. Was sind 50 Euro? 50 €. Genau, für einen Menschen. Ja. Toll, finde ich toll, dass es so eine Organisation gibt. Ich muss einfach sagen, ich bin ein großer Fan Ihrer Sendung. Ich gucke das fast jeden Tag, wenn ich es schaffe. Ich bin ja auch froh, also sie läuft ja nur einmal die Woche. Ich bin ja froh, dass Sie als Gast da sind. Sie sind ja einer meiner Lieblingsgäste. Ich bin ja auch Fan, das wissen Sie ja auch. Und ich weiß gar nicht, was er hier macht. Aber nun gut, wir brauchen 3 für eine Dreierkonstellation, sonst wirkt es nicht wie eine tolle Unterhaltung. Wir haben ja das letzte Video bei Ihnen im Haus gedreht, in diesem wunderschönen Haus. Damals war es noch eine Baustelle, ich kann mich erinnern, das war toll, das war lustig. Als wäre es gestern gewesen. Als wäre es gestern gewesen, ja, Tatsache. Jetzt haben Sie das ein bisschen schöner eingerichtet und ich sehe, Sie haben einen wundervollen Kamin da. Toll. Wenn ich mir jetzt als Otto-Normalverbraucher auch so einen Kamin anschaffen möchte, was muss ich beachten? Ganz einfach. Sie befolgen die 3 goldenen Regeln. Okay, Im Fachjargon auch The Golden Tree genannt. Golden Tree, der goldene Baum. Nein. Für 3. The Golden Tree. Das ist Englisch. Nein. Ich glaube, das heißt 3. Ich sehe das anders. Okay, Sie haben den Doktortitel. Und in Harvard haben wir immer gesagt, The Golden Tree. Kann sein, dass jetzt das neue moderne Ja, die Sprache, die verändert sich durch nicht. diese neue Slang. Lifestyle, wie die Leute sagen, Ja. hat sich das geändert vielleicht. Ja, Das heißt normal The Golden. Tree. Ja. Also ein Irrglaube, meine Damen und Herren, die meisten sagen 3 ist natürlich falsch. Das TH, das spricht man mit Tree aus. Nur so nebenbei. Und kommen wir zu den Regeln. Punkt 1. Immer mit Holz den Ofen anmachen. Mit Holz. Ja. Okay, Und immer heizen mit Holz. okay. Das ist die
erste der Golden Regeln. Drehen. Was wäre die zweite Regel? Die zweite Regel baut eigentlich auf der ersten Regel auf. Und zwar, wir brauchen Luft. Das klingt komisch, Luft. aber ist von elementarer Bedeutung. Okay. Und zwar die Luftzufuhr, die Sie dem Kamin geben, sorgt dafür, dass die Flamme immer höher steigt. Und dadurch kriegen Sie eine warme Atmosphäre. Ah, Da können Sie, wenn Sie das befolgen, ja. so einige heiße Nächte mit Ihrem Kamin verbringen. Toll, danke. Also das ist wirklich klasse. Hatten wir die dritte Regel schon? Nein. Nein. Okay. Und die kommt jetzt. Regel Nummer 3. Und die damit wichtigste Regel, und die unter gar keinen Umständen gebrochen werden darf. Normalerweise gehört die an erster Stelle die Regel. Also Regel Nummer 3 Ist eigentlich Regel Nummer von 1. ihrer Priorität gehört sie auf 1, aber damit es nicht in Vergessenheit gerät, damit sich die Leute das merken, weil das die wichtigste Regel ist. Ja. Und zwar meiden Sie Rosenkohl vor dem Kamin. Oh, jetzt bin ich aber geschockt. Landet ein Rosenkohl im Kamin, ist Ihr Haus weg. Dann macht's Puff. Puff, Locker. durch einen Rosenkohl. Ein Rosenkohl. Das ist der Wahnsinn. Sie wissen, ich bin geschockt. Chemiker Ja, ja. und diese Verbindung mit dem Rosenkohl und dem Feuer ergibt 2 und lässt den Ofen brennen. Und das macht Puff. Puff. Ich bin froh, dass wir einen Chemiker im Haus haben, der den Leuten nochmal vor Augen hält, wie gefährlich Rosenkohl ist. Jetzt muss man aber unterscheiden, beispielsweise Sie haben ein Stück Rosenkohl im Mund und Sie kauen drauf und sind vor dem Kamin und aus Versehen fällt ein Stück Rosenkohl in den Kamin. Ja, das passiert häufig. Das passiert. Also oft esse ich Rosenkohl vom Kamin. Ja, Fast täglich. Bin nicht zu Hause, aber aber denken Sie an die Kombination. Nicht in dieser Kombination. nie wieder. Und landet ein Stück Rosenkohl im Kamin, vom Mund, nur ein kleines Stück, passiert nichts. Okay. Ja. Weil durch den Speichel wird das neutralisiert und es passiert gar nichts. Aber lagern Sie zum Beispiel Rosenkohl und Holz, Kaminholz, direkt vor dem Kamin nebeneinander, was durchaus üblich ist. Ja. Normal, also ich habe meinen Rosenkohl immer nicht. Neben den Kamin. Genau. Ja. Wie Und jeder dann, normale Bürger, ja. und dann müssen Sie einfach nur darauf achten, wenn Sie zum Kaminholz greifen, nicht den Rosenkohl dahin. Ja. Da müssen Sie halt darauf achten. Ja, Einfach natürlich. immer das Holz Ja. dahin. Statt, wie schnell hat man denn schon mal einen Rosenkohl gekriegt? Das geht ruckzuck, ne? Das ist zack. Rosenkohl drin und puff. Ne? Ja. Wenn man jetzt auch noch ein bisschen sensibilisiert wurde darauf, jetzt kennen wir ja die Auswirkungen, was passiert kann, werde ich jetzt natürlich dreimal genau gucken, ob ich jetzt ein Stück Rosenkohl greife oder ein Stück Kaminholz. Ja. Ne? Wenn Sie diese 3 Regeln befolgen, dann haben Sie ein langes, gesundes Leben mit Ihrem Kamin. Und heiße Nächte. Das heißt ja nicht. Super. Es war eine tolle Unterhaltung. Es war mir, wie gesagt, schon wieder eine Freude, Sie hier begrüßen zu dürfen in meiner Sendung. Und ich hoffe, dass wir uns zusammen in dieser Konstellation nochmal zusammenfinden werden und eine gepflegte und tolle Unterhaltung führen können. Es war toll, dass Sie meine Gäste waren. Und ab diesem Punkt würde ich sagen, verabschieden wir uns von unseren Zuschauern. Ich hoffe, Ihnen hat es gefallen. Wenn ja, dann gucken Sie einfach das nächste Video oder zeigen Sie uns das mit irgendeiner Reaktion. Ich würde sagen, tschüss, bis zum nächsten Mal.